Neulich sieg ich, wie er Laus auf meinem Sofa sitzt, oh Graus. Ich mag kein Laus, aber schon Wucki. Und denk mir, lass du die da drucki. Die Laus, die muss mir zugehört haben, springt flugs auf meinen Hemdenkrang, von dort ins Nasenloch hinein. Eine Laus gehört einfach an alleine. Pass auf, du Laus, du, ich erwisch dich, dann gnade dir, du, ich da trisch dich. Der Laus, der ist das ganz egal, springt über meinen Luftkanal in meine Innereien rein. Jetzt stehe ich da, ich armes Schwein. Die Laus, die macht es jetzt verwirkli mitten in meinem Darm gemirtli und droht mir als nächstes an. Jetzt komm gleich dein Lieber dran. So läuft die Laus mir über die Leber, worauf ich mich übergebe. Die Moral von der Geschichte, hab gute Lust und sag's euch nicht. Doch alles hat ja einen Sinn, drum ich seitdem ein Lausbub bin.